Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Rosenkranz, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, für die armen Seelen im Fegefeuer, drittes Gesetzchen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere die Arme. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens stärke die armen Seelen im Fegefeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens rette uns, o Maria, und blende unsere Feind. Amen.